Also vom Papier her ist das ja ein Freundschaftsspiel, Sebastian, aber es gibt eine ganze Reihe Leute, die im Vorfeld gesagt haben, freundschaftlich wird das heute nicht zugehen. Ja, also zwischen den beiden Mannschaften in keinem Fall. Das war noch nie so und das wird wahrscheinlich auch nie so sein. Das ist so emotional, wenn die beiden aufeinandertreffen, und das werden wir gleich auch auf dem Platz erleben. Klasse Pass. Schön mit dem Kopf. Und das ist schon souverän, wie sie hinten in der Abwehr stehen. Ja, ein bisschen leichtfertig verloren hat er da den Ball. Und nach diesem üblen Foul gibt's Freistoß. Da kann sich der Spieler beim Schiedsrichter bedanken, dass er für diese Aktion keine Karte sieht. Der geht in die Mauer. Er köpft den Ball aus dem Strafraum. Ja, der Ball war gerade eben noch frei, aber nur ganz kurz, jetzt ist er da. Also der Ball scheint ihm förmlich am Fuß zu kleben. Das ist unglaublich. Und wie er an den Ball noch rangekommen ist, das ist ja unfassbar. Das ist wichtig für den Torhüter. Die erste Aktion gelungen. Das gibt viel Selbstvertrauen. Weg mit dem Ball. Genau so stellen wir uns das vor. Ja, das Stellungsspiel war gefordert und er stand richtig. Ja, da fängt der Torhüter den Ball ganz sicher ab. Ja, und der Torhüter drischt den Ball über das Feld. Ja, das ist einfach super. Da hat er geahnt, wohin der Ball kommen würde, und bringt die Fingerspitzen noch an den Ball. So, das gibt Eckball. Das ist eine Möglichkeit. Ja, da haben sie sich den Ball gleich wieder zurückerobert. Richtige Entscheidung. Ja, klasse, wie der Abwehrspieler das gemacht hat. Hat den Ball zurückerobert. Schön per Kopf weitergeleitet. Ja, und hier die klare Entscheidung, Abstoß. Ja, und mit so einem langen Zuspiel, wenn's ankommt, da kann man die gesamte Abwehr aushebeln. Ja, könnte mir eine Flanke gut vorstellen. Ja, das ist für mich eine Karte. Das ist überhaupt keine Frage. Eine unfaire Aktion, die mit der gelben Karte bestraft wird. Ja, man kann ja über den Schiedsrichter sagen, was man will, aber diese gelbe Karte geht nun völlig in Ordnung. Ja, gut gehalten, aber den Ball muss er auch unter Kontrolle bringen. Ja, Torwart will kein Risiko eingehen, klärt. Absolut spitze. Da macht ihm keiner was vor im Dribbling. Ja, technisch sauber sein Kopfballspiel. Ja, und wie er den Ball da weiterleitet, sofort, das sieht schon gut aus. Ah, das ist ein Weltklasse. Zieh ab, Junge! Ja, das wird gefährlich. Jetzt muss die Abwehr aufpassen. Ja, er köpft nach vorne. Erstklassiges Zuspiel. Los, schieß, Junge! Foul, ganz eindeutig. Und auf Foul folgt Freistoß. So, ausgeglichen der Spielstand zwischen diesen beiden Mannschaften, ganz kurz vor dem Ende der ersten Halbzeit. Völlig frei kann er sich da bewegen. Ja, das ist doch eine ganz klare Aktion gewesen. Da muss es Freistoß geben. Und direkt in die Mauer. Und wenn einer das Tor verhindern konnte in dieser Situation, dann war es dieser Keeper. Ja, das ist ja sowas wie ein Torhüterspiel. Mensch, sind die gut aufgelegt heute. Ja, der hat das Talent. So, den muss er jetzt verwandeln. So, das war's, zumindest was die erste Halbzeit angeht. Spielstand 0:0. Ja, meine Damen und Herren, außer ein bisschen Mittelfeldgeplänkel war hier in den ersten 45 Minuten nicht viel los. Kein Wunder, dass noch nicht mehr Tore gefallen sind. Ja, dann schauen wir mal, wie die Trainer ihre Teams auf die zweite Halbzeit eingestellt haben. So, jetzt muss der Schiedsrichter aufpassen. Gibt Freistoß nach dieser Grätsche. Das Spiel wird härter. Viel zu gutmütig der Schiedsrichter heute. Für diese Aktion muss der Spieler einfach Gelb sehen. Ganz weiter Ball vom Keeper. Und das war nicht einfach, auf die Distanz genau den eigenen Mann anzuvisieren. Und das Dribbling stammt anscheinend aus dem Lehrbuch für den Fußballsport. Ja, rüdes Foul und Sie sehen's, der Schiedsrichter greift schon in die Tasche. So, das gibt die gelbe Karte. Der Ball war ja noch nicht mal in der Nähe. Ah, da steht er vollkommen frei. Wer soll gegen diese Abwehr ein Tor schießen? Ja, und sowas hat natürlich gleich den Ballverlust zur Folge. Ja, was hat er sich dabei gedacht? Da müsste er eigentlich die gelbe Karte sehen. Ja, das war abzusehen. Nach der ersten gelben die zweite und das heißt Platzverweis. Für ihn ist das Spiel beendet. So, jetzt wird's gefährlich. Und jetzt geht er vorbei. Jetzt ist er da. Toller Kopfball. Jetzt muss die Abwehr aufpassen. Er sucht seine Chance. Und jetzt geht hier im Stadion die Post ab. Was für ein Tor! Ich glaube, der Torhüter dachte, der Ball geht an die Latte. So, jetzt haben sie es in der Hand. Aber können sie die Führung auch bis zum Schlusspfiff über die Zeit schaukeln? Der Trainer nimmt die erste Auswechslung in dieser Partie vor. Und so sieht ein Pass aus. Klasse Einsatz bei dem Zweikampf. Keine Chance für den Gegenspieler. Ah, das ist ja ein Weltklasse-Dribbling. Wie macht er das überhaupt? Und es war nicht viel, was da gefehlt hat zum Tor. Ja, jetzt könnte sich was entwickeln. Jetzt heißt's eigentlich nur noch, das war der Pfosten. Ja, da wird der Trainer mit der Zunge schnalzen. Ganz alleine stand er da, ganz alleine, aber leider halt auch im Abseits. Und jetzt drängen sie nach vorne. Ja, Freistoß nach dieser Grätsche. Auf den ersten Blick sah es sogar noch schlimmer aus, als es in Wirklichkeit war. Aber der Freistoß ist schon okay. Wenn man das Foul in der Zeitlupe sieht, wird deutlich, dass der Schiedsrichter hier eine Karte hätte zücken müssen. Spieler machen sich warm am Rande des Spielfelds. Und der Trainer hat sich wohl jetzt entschieden, mindestens mal eine Auswechslung vorzunehmen. Und wieso gibt's hier eigentlich nur Freistoß? Da hätte er denen doch gelb zeigen müssen. Ja, und jetzt muss er neue Impulse setzen, der Trainer. Und womit macht man das? Mit einer Auswechslung, bringt einen frischen Spieler auf den Platz. Ja, dem Zuspiel fehlte jegliche Präzision. Ein Angreifer war zuletzt am Ball, deswegen Abstoß. Ja, gehört zu seinen Stärken, das Kopfballspiel. Gut gesehen. Und jetzt die Frage, kommt er vorbei? Souverän gemacht, aber das war auch im letzten Augenblick. Ja, wenn das kein klarer Freistoß war, dann weiß ich's auch nicht mehr. Ja, das könnte natürlich jetzt, Tom, die Chance sein. Jetzt, ja, da gehört schon eine Portion Mut dazu, sich in diesen Ball noch hineinzuwerfen. So wollen wir das sehen. Jetzt ist er ganz frei durch. Oh, jetzt muss er raus. Waghalsig, aber er hat den Ball. Und so viele Spielunterbrechungen gab's nicht. Es werden nur 2 Minuten nachgespielt. Und daraus könnte sich jetzt etwas entwickeln. Ein wunderschöner Pass. Ja, die Fahne des Schiedsrichterassistenten ist oben. Freistoß. Und der Torwart hat einfach ein gutes Stellungsspiel. So, da ist der Schlusspfiff und die Mannschaft geht als Sieger vom Platz. Sie können alle zufrieden sein. Spieler, Trainer und auch die Fans. So kannst du dich nicht präsentieren, nicht vor den Fans und auch nicht vor den Fernsehzuschauern. Ganz, ganz bittere Niederlage. So, das war doch eine spannende Partie. Ich hoffe, sie hat Ihnen gefallen und wir sagen Dankeschön und verabschieden uns bei Ihnen. Wir, das sind Sebastian Hellmann und Tom Bayer. Tschüss.